Herzlich willkommen, in diesem Video geht es um die drei besten Vogelhäuser. Das High-End-Produkt in unserem Vogelhaustest geht an das Roots Vogelhaus. Mit der lebenswichtigen Switch-Funktion versorgen Sie heimische Vögel 365 Tage im Jahr. Wechseln Sie von Vogelfutterstation auf Vogeltränke, um den Vögeln im Sommer eine zuverlässige Wasserzufuhr und im Winter Futterversorgung zu garantieren. So schaffen Sie Lebensraum. Meisen, Rotkehlchen, Spatzen und Co. finden dank im Vogelhaus integrierter Silikonringe sicheren Halt und guten Sitz. Egal ob essen, trinken oder planschen. Rost, verrottendes Holz und jedes Jahr ein neues Produkt müssen nicht sein. Dank des hochwertigen Anti-Rost-Edelstahls erfreuen Sie sich über langen Glanz und ein langlebiges sowie stabiles Vogelhaus. Die seichte Wassertiefe der Vogeltränke erweist sich als sicherer Trinkort für Wildvögel. Ein artgerechtes Vogelhaus für unsere heimischen Vögel. Von Biologen und Artenschützern empfohlen. Den besten Preis findest du unten in der Videobeschreibung. Der Qualitätssieger ist das Deko-Shop Vogelhaus. Sechseckiges Vogelhaus aus Holz mit drei Gauben und Solarbeleuchtung auf dem Dach dieses Futterhauses befinden sich drei Gauben. Diese verleihen dem Haus sein besonderes Aussehen. Die Futterdosierung erfolgt durch den zentral liegenden Schornstein. Das Futter ist dort vor Wettereinflüssen durch den abnehmbaren Schornsteindeckel geschützt. Die Solarbeleuchtung schaltet sich bei Dunkelheit automatisch an. Dieses Haus ist bereits mit Holzschutzmittel behandelt. Der Preis-Leistungssieger in dem Vogelhaustest ist das Kali-Vogelhaus. Futterplatz ist vor Regen und Schnee gut geschützt. Leicht zu befüllen. Spezielle Dachbeschichtung bietet für die Tiere einen idealen Landeplatz. Einfacher Aufbau. Die vier Standfüße geben dem großen Vogelhaus einen sicheren Stand. Eine mehrfache Verschraubung sorgt für zusätzliche Stabilität. Das großzügige Haus bietet einen idealen Landeplatz. Wenn dir das Video gefallen hat, würden wir uns über ein Like als auch einem Abonnement freuen.